Da ist jemand der Miete. Ich jetzt wieder mal mit dem Rücken zusammenspielen. Gut. Wo gehen wir? Bin ich und der Kartus. Terrorist. Ja gut, dann ne? Nein, ihr geht nicht Terrorist. Kartus, Bots kicken. Echt stehen bleiben, schön am Anfang. Der Ruck segelt schon voraus. Ja, ich bin da noch im Spawn. Auf in Phase. 3, 2, 1. Wow, was soll der Scheiß? Ja, sorry. Gottverdammt, ja. Kommt schon einer und will mich umballern. Okay, let's go. Ja, ich. Let's go. Dö, dö, dö. Da ist er, da ist er! Hey, ich habe ein Gewesen. Messer da vorne gehabt. Sorry. Muss Er nachladen. hat keine Muni mehr! Er hat keine Muni mehr! Du mit dem Ohren Duck, ey! Ey, verfickte Scheiße, ey. Nein! Didi, Mann. Für die immer noch Didi. Die Muckenbrock alle geht's. Didi.de. Genau. De, de, Punkt, de. De, de. Kommst du Den durcheinander? am Spawn! Ey, aussen nicht gespannt campen. Das geht nicht. Du musst dreimal von gemessert werden. Ich bin ganz mit dir hinten nachher. Wieso hast du nicht gemessert? Nein, ich dachte, das schießt mich an. Wow. Wer ist jetzt da der Spawn-Camper? Ja, ich bin im Spawn gewesen. Ich bin das Haus vorne dran gewesen. Ich bin dort durchgelaufen. Ja, gesehen. Ja, ich würde sagen, hängen wir es alle in die Mitte. Okay. Da ist er. Ich habe mich nicht gefunden. Ich habe dich gefunden. Gott, das hängt schon wieder. Ey, Kartusse! Save my life. Auf allen Seiten! Die haben meine Wasserflasche kaputt gemacht. Das ist Ey. Wasserflasche. Die ficken uns alle. Okay, jetzt können wir eine Theorie aufstellen. Alle die mit dir, die verlieren. Hilfe, Hilfe, Mitte. Hilfe. Nein! What the fuck? Wie schlecht Leben hast du gehabt? Wow. Ich habe einen Schuss abgegeben und du bist gerade tot gewesen. Wow. Fuck! Shotgun. Ey, Oh, wir haben es geschafft. Wir haben es Jumpen geschafft. Oh, da ist einer, da ist einer. Wo ist eine Karte? Das bin ich. Sag doch etwas! Pff, was soll ich sagen? Hallo? Aussen nimmt alle Kills. Aha. Das kann's nicht sein! Wieso treffe ich nicht? Ich bin erst bei Stufe 3, ey. Ich bin noch besser, du Noob. Das ist echt scheiße. Das war geil gewesen, ja. Nein. Oh. Nein, ich hänge, ich hänge. Wieso? Er ist dort, ja. Genau dort. Das gibt's nicht! Doch, da gibt's auch. Die kommen wieder. Ey, Spawn Camp, ich bin erst gerade gespawnt. Die hocken beide in die Mäckli, die Noobs! Nicht mehr lang. Ah, scheiße. Nein. Die. Ah. That's how you do it. Das gehört ihr alle, cool. Das kann's nicht sein, das kann's nicht Was sein. bist du? Ich greife mich immer Gibt's zu. Friendly Fire? Ja. Nö. Schon. Oh, also Vorher ich ist es bin nicht nur- gegangen. Doch, also wenn ich jetzt dir in den Kopf schiesse, dann hast du Bobo im Kopf. DJ, DJ, Bobo. Ah, Somebody dance with me. Rock, was Somebody dance läuft? with Ich glaube, me. wir reissen es jetzt. Bist runtergefallen. Was gibt's noch so ein bekanntes Lied von DJ Bobo? Chihuahua. Dun, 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 Chihuahua. Dun, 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 dun. Chihuahua. Dun, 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 dun. Hinter uns. Chihuahua. Oh. Wo ist er? Wo ist er? Hoppla. Rechts, andere Seite. Chihuahua. Dun, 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 dun. Chihuahua. Dun, dun, Dreh dun, dich rechts dun. schon rum, gibt einen Hit. Oder wie sieht das aus? Ja, ich bin hure gut. Ich werde immer besser. Hey, Wow. das gibt's nicht! Ich bin direkt hinter dir Oh, gestanden, ich hab nicht getroffen! Oh, mit dem Headshot AWP. Ja. Unsichtbar, Bitch. Mit dem Headshot AWP. Hey, keine Chance, ey. Ja. Was läuft der mit dem Messer rum? Wow. Gell? Einer will ein Messer. Oh shit! Roger, help! Bist du tot? Ich weiß nicht mal, wo du bist, ey. Ah, jetzt bist Nee. Roger, wenn ich sage help, dann meine ich help. Fuck. du. Da war einer gewesen. Da hinter uns. Spawn Camper, Spawn Die Camper. campen doch in unserer Base. Help. Ich bin gar nicht dort. Die sind auch beide da. Ja, jetzt bin ich auch gekommen. Okay, die habe ich geholt. Nein, ich doch nicht. Sieh, jetzt hat er die Chance, wieder zurückzukommen. Errungenschaft freigeschalten. Nicht aufgeben. Was machst du da hier, ey? Nein, gibt's nicht. Achtung, Mona. Andere Seite unten. Gut, hätte ich. Ach, ja. Ihr sind alles scheiß Arschlöcher. Hasse euch alle. Alle zusammen. Fuck! Es stirbt doch! Wieso stirbst du nie? Haus. Nein! Wow. Scheiße. Hast du nicht gerichtet? Wie? Ja, durch die Wand, durch die Wand. Achtung, Messer. Headshot oder so. Wer? Haus, wer sonst? Unten. Nein! Hey, ich komm nicht vorwärts, ey. Aussen. Achtung, unten! Was heisst unten? Unten. Halt, unten ist unten. Nein. Kartus hat auch Messer. Ah nein, das ist gar nicht Kartus. Nein! Was hast du das Gefühl gehabt? Kartus? Scheiß. D, E, D, E. Er ist unten. Ah! Voll reingelaufen. Ja, aber voll. Ich höre ihn, verdammt. Nein. Puh, der ist jetzt hure knapp gewesen. Danke, D, D. D, E, D, E. Oh, da ist er! Rocca in dir! Du wirst gemessert! Du bist doch so ein Verräter. Danke, Kartus, danke. Ich hab das nie gesehen. Nein! Da Da macht 7 Tag. Achtung, beide Base. Bei uns? Ja, Nein, bei dir. ich sehe den anderen nicht. Wo ist der mit dem Messer? Hanna, Hanna, Hanna. Nein. Hier. Kartus hat auch Messer! Der Kartus hat auch Messer! Ich, jetzt ficken wir uns auseinander. Ja. Das ist unsere Chance jetzt. Einfach Also bewegen, echt schön einfach campen. bewegen. Und im schlimmsten Fall Messer füreinander abhauen. Ja. Oben. Auch beim Schießen bewegen, ja? Ich höre einen da. Nein! So geil. Nein! Oh, zack, zack. Didi, Mann! Ja. Der hat den Check gesagt, er hat gesagt, ich höre einen, aber er schaut nicht auf die Seite. Weißt du, es hat zwei Möglichkeiten, linke Strecke, rechte Strecke. Easy. Schön.